und in 15 Jahren. Ich finde es ganz interessant, wir lernen 5 verschiedene, also in einer Küche, wir lernen 5 verschiedene Rezepte, die man so im Liter haben oder so lernt. Und es ist voll interessant, weil heute auch unser Trainer selbst ein Restaurant gehabt hat und da lernt man halt schon viele Sachen.